Hallo zusammen und willkommen zu diesem Video. Die Minecraft-Community ist in Aufruhr, denn für die Map-Bilder ist in dem heutigen Snapshot 17b13a ein neues Feature hinzugekommen. Die Advancements. Die sollen die Achievements ersetzen und ich zeige in diesem Video, wie man sie verwendet. Bevor wir loslegen, wenn ihr das selber testen möchtet, denkt daran, ein Backup oder eine Welt speziell für diesen Zweck anzulegen. Das ist ein Snapshot und wir wissen nicht, was diese Snapshots sonst zerstören könnten. Das Coole und das Neue an den Advancements ist, dass ihr selbst welche hinzufügen könnt. Wechselt dazu in den Ordner Data, Advancements und erstellt dort einen Ordner für jeden Tab, den ihr erzeugen wollt. Nennt ihn so, dass er am besten keine Leerzeichen enthält und er sollte möglichst in Kleinschreibung gehalten sein. Wechselt in diesen neu erstellten Ordner. Für jedes Advancement, das ihr nun anlegen möchtet, müsst ihr eine neue JSON-Datei erzeugen. Auch hier gilt, am besten Kleinschreibung, keine Sonderzeichen und keine Leerzeichen. Wir beginnen mit dem ersten Advancement. Das erste Advancement sollte root.json heißen und stellt gleichzeitig auch die Daten für den Tab zur Verfügung. Unter Display Icon könnt ihr das Item festlegen, das als Icon verwendet werden soll. Unter Title den Text. Background ist speziell bei diesem ersten Advancement vorhanden. Hier könnt ihr eine Hintergrunddatei angeben, die für diesen Tab verwendet werden soll. Als nächstes kommen nun die Bedingungen, wann dieses Advancement freigeschaltet wird. Unter Criteria könnt ihr das nun festlegen. Wählt an dieser Stelle einen eindeutigen Namen, der keine Leerzeichen und Sonderzeichen enthält. Unter Trigger müsst ihr nun festlegen, wann diese Bedingung überprüft wird. Derzeit wurden 8 verschiedene Events entdeckt. Ich zeige euch die wichtigsten, die man wahrscheinlich am meisten verwenden wird. Das Trigger-Event Minecraft Inventory Changed beobachtet für euch das Inventar. Hier könnt ihr 2 weitere Elemente hinzufügen, einmal Items und einmal Slots. Items ist eine JSON-Liste. Dort könnt ihr die Items auflisten, die der Spieler in seinem Inventar haben muss, damit dieses Advancement freigeschaltet wird. Mit Slots könnt ihr allgemeinere Bedingungen abfragen. Dort könnt ihr unter Occupied festlegen, wie viele Slots belegt sein müssen, damit der Spieler dieses Advancement freigeschaltet bekommt. Das Trigger-Event Minecraft Summoned Entity wird dann ausgelöst, wenn der Spieler eine neue Entity gesummoned hat. Unter Conditions könnt ihr die Entity festlegen. Trigger Minecraft Enter Block wird dann ausgelöst, wenn der Spieler sich in einem bestimmten Block befindet. Unter Conditions könnt ihr den Block festlegen. Da wir nun das erste Advancement erstellt haben, können wir nun weitere hinzufügen. Die anderen Advancements unterscheiden sich nur sehr gering von dem ersten. Unter Display entfällt der Background Tag. Außerdem müsst ihr nun ein weiteres Tag hinzufügen, das Parent Tag. Hier müsst ihr den Namen des Elternknotens festlegen, also das Advancement, das vor diesem Advancement kommt, das ihr gerade erstellt. In diesem Fall tragen wir Ordnername /root ein, da dieses Advancement direkt auf das Root Advancement folgt. Und das war's auch schon. Jetzt könnt ihr im Pausenmenü der Welt die Advancements ansehen. Voraussetzung ist natürlich, dass die Advancements aktiviert worden sind. Die Conditions habt ihr natürlich selber festgelegt. Was ist eure Meinung zu diesem neuen Snapshot? Lasst es uns wissen in den Kommentaren. Ich sage vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Haut rein!